Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Viele Nutzer berichten, dass die Messer ihrer TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch machen. Dieses Geräusch kann durch abgenutzte oder beschädigte Komponenten verursacht werden. Wenn du das Problem ignorierst, kann es zu größeren Schäden führen, die eine kostspieligere Reparatur nach sich ziehen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange sowie eventuell Ersatzmesser, falls diese beschädigt sind. Zuerst musst du die Thermomix TM31 sicher öffnen. Entferne die Schrauben an der Unterseite des Geräts. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren, um sie später wieder verwenden zu können. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, kannst du den Motor und die Messer leicht erreichen. Überprüfe die Messer sorgfältig auf Abnutzungserscheinungen oder Beschädigungen. Wenn du feststellst, dass die Messer nicht mehr richtig funktionieren, musst du sie vorsichtig herausziehen. Verwende die Zange, um sicherzustellen, dass du die Messer nicht beschädigst. Achte darauf, dass du die Kabel nicht abreißt, wenn du die Messer entfernst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du die alten Messer entfernt hast, setze die neuen Messer in der gleichen Position ein. Stelle sicher, dass sie fest sitzen. Überprüfe auch die Dichtungen, um sicherzustellen, dass alles gut abdichtet. Schließe nun das Gehäuse wieder, indem du die Schrauben in der umgekehrten Reihenfolge anbringst. Achte darauf, dass alles fest sitzt, bevor du das Gerät wieder einschaltest. Um sicherzustellen, dass alles funktioniert, mache einen kurzen Testlauf. Wenn du irgendwelche ungewöhnlichen Geräusche hörst, überprüfe noch einmal die Installation. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, halte deine Thermomix TM31 regelmäßig sauber und überprüfe die Messer nach intensiver Nutzung. Vermeide übermäßige Belastungen beim Mixen harter Lebensmittel, um die Lebensdauer der Messer zu verlängern. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.